Die Reise geht weiter hier bei Pokémon Weiß 2, liebe Freunde. So, mal ganz kurz gucken. Hier haben wir vermutlich ein Ohrdoch, was natürlich Spezial-Extra-Punkte für uns gibt. Geil, geil, geil. Ein Ohrdoch, ein wildes. Los, Sunny, du bist dran. So, Spukball wäre natürlich eine gute Idee, aber ehrlich gesagt eigentlich eine schlechte Idee. Denn das macht zu wenig Schaden. Lala. Was? Garantie stand da gerade oder was? Hab's gar nicht richtig gesehen. Rückkehr kann man versuchen, aber wird wohl nicht funktionieren, denn sein Angriffswert ist dafür viel zu niedrig. Okay, nichts gegen Sunny. Wundert mich jetzt ein bisschen schon, aber okay. Okidoki, Freunde, wir sind unterwegs zur Pokémon-Liga und sind gerade bei der Siegerstraße und ja, man kennt es ja nicht wahr? So, dann muss man ganz kurz gucken, wo war es nicht schon wieder? Wo ist der verflixte Itemradar? So. Ich überlege gerade, wir sind zwar hier oben, aber wo geht's denn jetzt zum Kuckuck weiter? Hier schon mal nicht, okay. Ein Problem weniger. Wo ging es denn schon wieder weiter? Ich überlege. Hier ist der Hyperball. Sehr schön. So, bin gespannt, was wir alles in diesem Part erreichen, Leute. Was ist ein Pokémon-Zähler? 2 Packen zum Auslösen. Bitte was? Ging zu schnell. Dämlicher Typi. Astrenos Scotty. Ja, bei mir hoch. Ja, sorry, da musste sein, also komm schon. So, Sunny Boy. Svarones. Jetzt wüsste ich gerne, hat der einen hohen, Ich versuch's trotzdem. Hat der einen hohen Spezialverteidigungswert? Vermutlich ja schon. Ja, aber klar, Sturzflug auch nö. Das macht Schaden. Und zwar viel. Boah, Alter, aber für einen Gegenschaden und so ist klar. Na egal, nochmal Spukball und die Geschichte ist ausgegessen. Ladies and Gentlemen, das war Svarones. So, Sunny kriegt auch ein Level Up. Wunderbar. Den muss ich kaum noch trainieren, das ist ja geil. Ein Ampharos. So. Wehe, das Viech beherrscht Ampelleuchte, dann werde ich sauer. Das kannst du nämlich lernen. Oh ja, das wäre ziemlich scheiße. Aber ich habe Rabigator. Der ist sowieso viel schneller, der Alligator. Yep, der kann austeilen, ey, wie kein zweiter. Hochmut! Was ihm so noch fehlt, ist die Steinkante, aber ist in diesem Spiel leider bei ihm ein TM, sprich, es wird eine Weile dauern, denn die TM-Steinkante bekommen wir hier erst ziemlich spät. Leider, leider Gottes. Dann schauen wir mal. So, hier kommen wir nicht weiter, war Ihnen klar. Ja, bitte nochmal Schutz einsetzen. Hier ist doch was, wenn ich bloß wüsste, was genau. Oh. Nein, Sunny. Geht's nicht mehr gut. Oh. Das könnte knapp werden, das könnte knapp werden. Und weg. Das war ja irgendwie klar, oder? Ich will eigentlich nur gewinnen, um meinen Pokémon zu zeigen, wie sehr ich sie liebe. Okay. Crazy, crazy. Astrena Selena. Schöner Name. Flampidian. Ach du Scheiße. Ich könnte es vermutlich mit der Psychokinese ausschalten. Das Problem ist nur, das Viech ist ziemlich schnell. Könnte also schneller sein als bei mir Sunny Boy. Sprich, es ist Shelby Time. Du musst trainiert werden, Alter. Mein Starter. Ursprünglich stärkstes Pokémon muss jetzt nachtrainiert werden. Ich glaube sie nicht. Aber hier hast du echt wenig Möglichkeit, um Shelby zu trainieren. Von dem her. Schon ein bisschen doof. Surfer. Hoffentlich ist er verwirrt, hey. So, Surfer und weg ist er. Der hält nämlich nicht viel aus. Oh, und tschüss. Shelby, Sunny, man, ich kann mir Namen kombinieren. Tangolos, ein riesiger Koloss, da haben wir doch Pyron. Unser Lieblingswuffy. Yo, Mann. Der hat einen Flammenwurf. Tangolos. Tangela und Koloss. Das ergibt Tangolos. Und tschüss. Kacköpf. Und er ist am Kacken. Was? Oh. Ja, wie soll es dem so schnell ich immer verliere? Das ist eine gute Frage. Gute Frage, nächste Frage. Wo geht's weiter?
Wo bin ich jetzt gelandet? Aufpassen wegen Bodenschwellen und so, sind ja sehr beliebt bei uns. Der Psycho-Freaky. Servus. Und nun werde ich mit Hilfe meiner Psycho-Pokémon ein Pokémon aus diesem Ball hervorzaubern. Wow. Ist der Hammer, Baby. Kann ich auch, siehst du? Gut, ist auch ein Psycho-Pokémon, stimmt. Laternecto. Ach du Scheiße. Das Vieh könnte mit einem gut gezielten Spukball platt machen, aber ihr kennt ja mein Problem, ja. Ist mir ganz frisch, die Gute. Das geht auch. Sowieso viel besser, weil Webigate natürlich den Knirscher drauf und er zieht ordentlich was ab bei Geistern, wohingegen Geistattacken bei Unlicht-Pokémon kaum Schaden machen und Geistattacken sowieso keinen. Der Vorteil der Geister, der Unlicht-Pokémon. Entschuldigung. Bin ein little bit verwirrt. Obwohl, tschüss. Hat euch gefreut. Hochmut. Andere heißen Hartmut, der heißt Hochmut. Ja, komm, lass uns gleich raus zum Psycho-Pokémon, ganz ehrlich. Kann eh nichts machen gegen uns. Ja, vorher gesehen. Das ist jetzt aber eh Knirsch, von dem her. Dann nutzen wir mal die Gelegenheit und healen ein paar unserer Pokémon, wie zum Beispiel Sunny und Shelby. Gedankengut. Wehe, das Vieh hat. Wehe, es hat Energieball drauf. Dann bin ich am Arsch. Ich überlege gerade, dass Somnivora das Energieball hat. Es kann es erlernen, das weiß ich. Ob es das hier drauf hat, weiß ich jetzt gerade nicht mehr. Ich dachte, es gab irgendwo im Spiel ein Somnivora, weiß nicht mehr, ob es Weiß 1 oder Weiß 2 war, das eben diesen Energieball drauf hatte. Da wurde ich damals schön verarscht, aber egal, jetzt ist eh weg. Hat so eine gute Defense, aber das hat es niemals überlebt. Glück gehabt. So, der hoch wieder mal bei Webigator. Und Level Up. Den Trick sollte man am besten nochmal üben. Jo, Recht-Taste. Sieht weiter ganz gut aus, wa? Jetzt haben wir hier noch was. Kein Item, okay. Wo zum Henker muss ich eigentlich den hinschieben? Frage ich mich immer wieder. Achso. Ja, wo zum Henker hinschieben? Da unten steht's doch. Ja, Stärke 1 bitte. Ich muss von hier aus machen. Wie soll ich denn eigentlich von der anderen Seite her kriegen? Achso. Ja, jetzt sehe ich es gerade auch. Jetzt sehe ich es auch. Geht das überhaupt? Ein bisschen kurios, die ganze Angelegenheit. Jep, jetzt aber nicht mehr. Schön, und jetzt? Geht's jetzt weiter? Oh. Okay. Abkürzung und da kommt bereits der nächste. Vollspacko vom Dienst. Jetzt können wir zeigen, was ein Trainer... bitte was? War zu schnell, ja, ich hab's auch gemerkt. Was dein Team so alles drauf hat, Alter. So, Asttrainer Norbert. Norbert? Arena-Leit Nummer 7 aus Johto. Ist auch Norbert, oder? Sunny gegen Golgantes, ein Geist-Boden-Pokémon. Geist gegen Geist. Voll verspeist. Ja, das gibt einen blauen Fleck. Oh. Das aber auch. Autsch. Okay, und da steht niemand ein Golgantes mit Volltreffer. Dann sowieso nicht. Was mache ich jetzt? Shelby, der braucht ein Level Up. Halt ein bisschen durch, Shelby. So, Freunde. Premiere. Kaskade. Also, ist ein Kampf, meine ich. Oh, tschüss. Tschüss. Hab mich auch gefreut. So, 54 im Level her. Leute, ich glaube, wir müssen zwar noch ein... Sibolara, Psychiker, Käfer, gut. Wir müssen zwar noch ein Training reinschieben ins Let's Play, aber ich denke mal, wenn nicht so viele Level sein, maximal 4 pro Pokémon. Also, ja, nicht gerade so viel, wa? Soll ich es ohne Training versuchen? Ich will jetzt einfach mit dem Team, was ich jetzt hier durch die Siegesstraße führe, dann auch Hä? Das ist ein Psychoflug. Achso, Flug. Ich trottel. Ich bin ein Vollspacko. Alter, überleg mal ein bisschen. Das ist eine Käfertag gegen Psychoflug-Pokémon ein. Ja klar. So, jetzt hast du einen doppelten Schaden. Menschenskind. Also manchmal. Und auch nur so wenig Damage. Ja, ist ja supi.
Jetzt brauchte ich Aquadüse. Verdammt. Ja, Wasserdüse, Aquajet so rum, wenn ein Schuh draus. Und Shelby ist down. Ja. So, Shelby, der Verlust ging auf mich. So, Pyron, da braucht man noch ein Level Up. Du oder dein Kumpel Flash? Flash, wa? Ist kurz vom Level Up. Ja, dachte mir halt so vom Training her maximal Level 58 für alle. Weil es ja auch das Level, was halt die Top 4 und so hat im Durchschnitt. Aber generell müsste es eigentlich auch so hinkriegen, oder? Außerdem wäre es auch ein bisschen schwieriger für uns, sprich halt die Herausforderung wäre größer ohne Training. Weißt du was, machst du ohne Training? Komm, geh nach ohne. So, Donner setzen, nö, Donner nicht erlernen. Bist du wahnsinnig, hey, Donner. Bei Lectec oder Magma, Quatsch. Wie ist das Ding schon wieder? Die Weiterentwicklung von Magma. Ich fällt kein Name nicht mehr ein. Verdammt. Jedenfalls bei der Weiterentwicklung, klar, da musst du irgendwie so machen, aber hier, nö. Ja, super, und jetzt? Sind wir hier und das kennen wir bereits, oder? Oh Mann, das heißt wieder alles, ja, den ganzen Weg wieder zurück, Freunde. Das war, glaub, der Weg nach rechts, oder? Heißt, es geht dann nach oben. Haben wir mehr oder weniger bald alles durch bei der Siegestraße. Trotzdem gut gelevelt. Ich meine, natürlich fehlt noch Auren im Team, klar, unser Lucario, aber es hat sowieso bereits Level 54. Sprich, auch da müsste ich nicht mehr so viel trainieren. Ja, vielleicht eventuell alle 55. Jetzt gibt es eine schöne Zahl und so. Ja, muss mal gucken. So, natürlich mein Prioritätsziel von heutigen Part ist, hier durchzukommen. So, hier waren wir bereits, hier unten war. Da waren wir doch auch schon. Ganz mal schnell gucken, ob ich was übersehen habe. Ich glaube eher weniger. Nö, hier haben wir alles. Und wenn nicht, dann, tja, Scheibenkleister. Dann bin ich schuld. Der Michael ist schuld. Was ist denn der Quatsch jetzt? So, Glotzi. Jetzt ein mächtiges Glotzauge ein. So, Leute, ich freue mich schon so sehr auf Pokémon X und Pokémon Y. Vor allem auf Pokémon X, weil da kann man ja Glurak zu Mega Glurak X entwickeln. Und das Vieh hat eine bombastische Stärke, mein lieber Gesangsverein. Hey, ein Feuerdrache-Pokémon. Ja, etwas so ähnlich wie bei Mewtwo kann man bei Glurak 2 Mega-Entwicklungen haben. Mega Glurak X, was Feuerdrache ist, und Mega Glurak Y, was Feuerflug bleibt. Aber einen höheren Spezialangriffswert hat, währenddessen halt das Feuerdrache-Pokémon einen höheren normalen physischen Angriffswert. Ich muss ganz ehrlich zugeben, bei Glurak bin ich eher der Spezialist, also Spezialangriffstechniker. Ich finde es so geil, weil Glurak ist mein Lieblings-Pokémon und da 2 Mega-Entwicklungen zu haben, die man immer so einsetzen könnte und den Gegner irgendwie in die Falle locken könnte. Das ist irgendwie schon megamäßig geil. So, wieso ist das nicht erledigt, Sunny? Ja, also muss sagen, Game Freak, ja, weil die Entwicklerstudio halt, Game Freak, coole Idee. Mir ist halt trotzdem die Frage, bleibt Glurak das einzige Pokémon jetzt nebst Mewtwo, das so... Ich kann mal wechseln die Pokémon, so schnell wieder mal. Bleibt Glurak neben Mewtwo das einzige Pokémon, das 2 Mega-Entwicklungen hat, oder vielleicht die anderen Kanto-Starter auch noch, oder alle Starter haben 2 Mega-Entwicklungen. Grundsätzlich müsste ja jeder Starter eins haben. Wir wissen bis jetzt eigentlich nur von den Kanto-Startern jeweils eins haben und dann noch von Logok. Aber der Rest müsste theoretisch auch einer haben, sonst wäre es ziemlich unfair. Ja, vielleicht auch immer hier 2 Mega-Entwicklungen pro Starter. Hey, da hast du ja. Das ist locker mal 40 Pokémon beisammen. Oder? Wir überlegen, 5 mal 3, 15 mal 2 gibt 30. Mir hätte 40 kommen, keine Ahnung. 30. Achso, wegen der ersten Generation, genau, aber die kriegt ja keine Mega-Entwicklungen, hieß es von Game Freak. Also sprich, alle neuen Pokémon haben keine Mega-Entwicklungen, nur die alten. Teilweise. Ist halt trotzdem die Frage, wie viel werden es am Schluss sein, die dann wirklich eine Mega-Entwicklung haben und wie viel nicht. Bei welchen lohnt es sich noch, bei welchen ist sehr schade drum. Ich denke mal, diejenigen, die keine haben, werden vermutlich spätestens in der 7. Generation dort noch eine spendiert bekommen. Oder vielleicht auch bei, in der Spezialedition, sprich halt Pokémon Z, weil irgendwann das Gefühl, das wird doch noch kommen. Da ist so ein Hintergedanken zu, aber irgendwann das Gefühl, muss man fast schon machen, oder? Okay, gut, bei Pokémon Weiß und Schwarz gab es ja auch keine graue Edition, aber bringt so nichts. Aber trotzdem gab es ja Weiß 2 und Schwarz 2, sprich es gab hier trotz allem auch so eine Zusatzedition.
Das müsste doch theoretisch bei X und Y das auch geben und dort, wie gesagt, eventuell dann Mega-Entwicklungen. Neue. Aber ja, wer weiß das schon. So, einen kurzen Bodyslam einstecken. Das kriegen wir locker. So, Eisstrahl und das war's. Hoffe ich doch Duodino? Ja, vielleicht sogar 2. Der ist doch... Ja, da hat's mir doch fast. Der ist schon ziemlich mächtig. So, Shelby gleich noch einmal und dann haben... Oh! Der noch ein Folterknecht. So, machen wir Kaskade. Aber ist eine Abwechslung hier rein. So. Von unten nach oben umgekehrt, das ist ein bisschen doof. Und dann war's das auch. Naja, fast. Zapplerang, das ist doch ein Elektro-Pokémon. Oh, ich hau ab. Tschüss. Wie geht? Alter, ist schon übertrainiert. Byron. Der macht das schon. Wie geht der voll übertrainiert? Jetzt 150 bereits, Alter. Was ich verrückt finde, ist, dass die Trainer hier auf der Siegerstraße fast das gleiche Level wie die Top 4 haben. Das ist so eigentlich auch selten. Stromstoß, das war ihnen klar. Ja, der war jetzt nicht so übel, aber noch ein Flammenwurf und der ist gegrillt. Aal am Spieß, oder wohl eher auf dem Grill. Ich bin zwar kein Aal-Fan, aber der Spruch hat gesessen. Wortwörtlich, so. Oder er gegessen. 55 vom Level her. Wunderbar. Astrenner Till. Wir kommen voran, Freunde. Und steigen immer wieder ein Level up. Oh, mit einem Odor. Für unser Psyana. Geilomatico. Hier bin ich. Oder Level 50 bloß. Aber dürfte trotzdem für ein Level up vielleicht reichen. Aber erstmal 2 Psychos. Ja, war klar, dass es 2 braucht. Was kommt jetzt? Oh, was? Eine Zitrubine? Die ist auch selten. Galanterie ist die Attacke. So, Morgengrauen. Zack, zack, am Abend, wie ihr seht. Knapp 7:30, aber es müsste trotzdem reichen. Ja, gut, okay. Nein! Bist du des Wahnsinns, du Scheißvieh? Hab ich gerade gelevelt. Alter. Not bad. So. Vergessen wir Morgengrauen, setzen direkt durch Chines ein. Und tschüss ist das. Oh doch, oh doch. Ja, fast. Top-Beleber. Aber wisst ihr was, Mann? Unser Psyana ist auch schon so stark. Auch nicht 50 vom Level her. Das tauschen wir ganz kurz gegen Sunny und werde auch die hier ein bisschen öfters jetzt einsetzen. Hier Pyro, Flash und so. Natürlich auch Shelby. So, Itemradar. Geht's jetzt entlang? So, da unten ist noch eine Höhle, Leute, da rechts. Ich glaube, da irgendwo müsste auch der Eingang zu Ens Versteck sein, wo wir später noch gegen ihn antreten können. Aber ja, erst später. Jetzt mal ganz kurz gucken, wer ist denn hier schon wieder? Noch so eine Psychotante oder was? Das Leben ist ja eine Berg- und Talfahrt, hä? Wo willst du hin? Bitte was? Was? Kämpferin Schwanhild. Also übersetzt sollst du Ohrfeigen, hey. Nein, jetzt, genau jetzt haben wir natürlich Sunny ausgewechselt. Oh, jetzt ist der Psycho so geil gewesen. Egal, Shelby schafft's auch. Oder? Oh, das hält viel aus. Trotz Volltreffer nicht klein gekriegt, mein lieber Gesangsverein. Ja, okay, mach Lotsim platt. Also wenn du das schaffst, Alter, dann Respekt. Gut, kein Respekt. Ach, Mensch, auf keinen kannst du mir verlassen, wa? Nein, mach ganz kurz Sunny, weil jetzt sowieso gleich ein Level up. Das ist doch prima. Dann hat sie austrainiert fürs Erste. Ja, ich weiß, es geht nicht gut, das haben wir gleich erledigt. So, das war's. 58 Level, prima. Caradonis, gut, nochmal wechseln. Ich weiß, Sunny wäre besser geeignet, aber das schafft auch Shelby. Ich hoffe zumindest. Shelby gegen Caradonis, wer wird wohl gewinnen?
Das kann doch nur unser Lieblingsauto sein. Kommt drauf an. Wenn der Fuß nicht allzu viel abzieht, gut. Initiative sinkt, war ja klar. Das ist durch Caradoni schneller. Lass mich raten. Jetzt kommt gleich. Bitte kein Gegenschlag. Bitte kein Gegenschlag als nächstes. Sonst bin ich dermaßen was von Platte. Na egal, ich steige gerade wieder ein bisschen ab. Beziehungsweise auf mit den KP. Jetzt kommt die Kaskade. Oh Mensch, auslautsam miteinander ist, das ist doch Spammen. Spamming, nimm ihn raus, Coach. Der will nicht. Das ist Kacke. Was auch Kacke ist, der Part bereits vorbei ist. Ich kann diesen Part die Siegestraße beenden. Verflucht, braucht echt zu lange für die Siegestraße? Ja, scheinbar schon, vor allem mit dem Volltreffer. Ach, Shelby. Was soll er bloß mit dir machen, Kumpel? So, Pi und das Turbo-Tempo drauf. Das wirkt immer. Mach ihn platt und dann haben wir den Typen. Ich geb's langsam auf. Du. Alter, ich hemme bereits auf die Tastatur. Komm schon! Dreimal von der Seite. Das war geil. So, der kommt aber nicht mehr, Alter. Die Schwanhilde. Mir schwan Übles. Mann, oh Mann. So, jetzt auch nix. Jo, müsste bald mal. Ja, irgendwo müsste doch sein. Oh verdammt, wir sind bereits in der Top 4. Hilfe. Ein bisschen zu früh für meinen Geschmack. Wir gehen jetzt mal ganz kurz hier entlang und ja, bitte sehr. Kein riesiger Verluste, ist das klar, Mann. Ja, irgendwie schon. So, Astren Audrey mit Schalwachs. Na toll, gerade jetzt ist Shelby natürlich am Arsch. Aber wir haben ja Flash. Hat auch ein Ice-Heat drauf. Überbrückung. Oh. Na gut, das können wir jetzt nicht wirklich. Denn der Gegner setzt vermutlich sowieso keine Elektroattacke ein, sprich uns hätte Flashs Fähigkeit eh nicht geholfen. Tschüss. So, das war's. Gelatvino. Gut. Ganz kurz machen. Leute, macht ein paar ein bisschen länger. Ich weiß, mache relativ ungern. Heute muss aber leider sein. Es will so sein, weil wir sind sowieso bald durch und dann kann ich im nächsten Part bereits die Top 4 beginnen. No, schaff's einfach knapp 5 Minuten. Und der Flammenwurf. Der brennt es nieder. Immer wieder. Oder auch nicht. Mann, nee, Pyron. Säurepanzer macht das jetzt. Höhere Defense? Tatsächlich. Kümmere mich nicht. Knirscher wirkt immer. Verschiedene Level up. Hey, ist doch nicht zu fassen.